Eine Silbermedaille vom Bürgermeister von Den Haag. Venus Casteldoi, Shocking Blue! Hollands berühmte Beatband Shocking Blue erreichte, was nie zuvor einer Band vom Kontinent gelang. Mit ihrem Song Venus kletterte sie auf den Platz 1 der amerikanischen Hitparade. Eine Million Venusplatten verkaufte die Band allein in den USA. Auf das Lob des Bürgermeisters revanchierte sich Shocking Blue in der Kunsthalle von Amsterdam mit ihrem Erfolgssong Venus. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017